Dieser Fellknäuel kommt direkt aus der Hölle. Der Braunbär. Er wiegt so viel wie ein Kleinwagen, hat Krallen wie Messer und Muskeln, die Holzstämme brechen. Er frisst Bären, Ameisen, Elche, manchmal alles gleichzeitig. Ein Schlag von ihm reicht, um einen Schädel zu öffnen. Nicht aus Wut, aus Routine. Er rennt schneller als du, klettert besser als du und schwimmt, wenn du längst tot wärst. Aber das ist nicht das Problem. Das Problem ist, er kämpft nicht fair, er kämpft nur, wenn er sicher gewinnt. Kein Imponieren, kein Zögern, kein Drama. Wenn er angreift, ist es kein Kampf. Es ist eine Entscheidung. Dieser Fellknäuel ist kein Monster. Er ist schlimmer. Er ist effizient.